Brauche jetzt erstmal alle Raketenwerfer, aber heilen wäre noch super. Ah, da Die hat ganze Zeit voll. Ich sollte Oh, mal- da hat sogar einen Flammenwerfer. Oh. Oh, Flammenwerfer, super. Wo hast du den gefunden? Ah, das ist ein Ist gut, ist gut. In dem blauen. Ich komme, ich Nein, das werde langsam. Das sind drei Manuelle zum Bedienen. Und die haben einfach begrenzte Munition. Munition durch ist halt vorbei. Tun wir den Kampf starten? Sind wir parat? Ja. Ja. Voll Man dabei. kann es entweder manuell starten, indem man runtergeht, oder wir warten, bis der Timer vorbei ist. Können wir nicht die Waffen uns alle daher legen, damit wir immer durchswitchen können? Also, geht los. Da ist ja auch noch ein Scheiß. Das fühlt sich geil an. Also, jetzt geht's los. Und sobald wir dann das Level abgeschlossen haben, schaue ich dann, dass auf Discord, dass wir wegen der Lautstärke. Und wie dass können wir noch- C4? Wie können wir C4? C4? Die verdammte Horde. C4 brauchst du nicht. Ja, ich kann gerne weiter. Ich muss irgendetwas mehr Das machen. ist schon alles gewesen. Nein, die Sicherheit kommen dann nicht. schon noch da rein. Die kommen dann schon noch rein. Irgendwann können sie wahrscheinlich noch von hinten und von rechts. Und Oh, ja, der Lauf wird heiß. Ja. Ja, ich habe meine Munition Wow, der hat's schon schön aufgehängt da, geil. Also, es ist wirklich Ja, es ist so. Okay, sie schon kommen da. von hinten. Oh, shit! Oh. Shit, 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 shit. Jetzt werde ich den grad verrecken, so wie es aussieht. Wieso dürfen die von hinten kommen? Scheiß Zombie-Film. Ja. Nicht realistisch. Oh, hier, nehme ich das. Ja, oh. Ich kriege das Zeug um. Wo kommen sie von hinten? Wo kommen sie von hinten? Ja, wo nicht? Wie schießt die Handgranaten? Hast? Mit der mittleren Maustaste. Oh, Oh, das ist mega kehr mühsam. dich, Frau, kehr dich! Okay. Ich will den Flammenwerfer, ich will den Flammenwerfer. Den habe ich doch da irgendwo gesehen. Du auch so. Jetzt noch nicht offen, oder wir können brauchen. Oh, jetzt ist es down sein. Jörg, lebst du? Ja, nicht mehr lang. Was? Jetzt schon out of ammo? What? Shit, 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 Wie shit, wär's hau mit ab. Ah, langsam F, F, drauf? F, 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 F. F, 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 komm, hau rein! Jetzt haben wir's den Grad! Haben wir noch Muni? Scheiße, ich hab fast Was? Wo sind ihr geflüchtet? Hallo? Nein, Ich bin wieder der Einzige da. Taktischer Rückzug! Taktischer Rückzug! Taktischer Schau, ja, oben gibt's noch Munition. Ich hab Munition. Also ich brauche auch noch ein bisschen Munition. Ich habe nämlich fast alles abgeschossen. Ja, und verdammt nochmal Leben brauche ich. Medipacks. Hat's keine mehr, oder? Granaten hat's noch. So, jetzt brauche ich nochmal eine schwere Waffe. Hat es da nicht noch eine gehabt Haben irgendwo? wir alle verbraucht. Alle verbraucht? Auch die, die drunter gelegen ist? Ich sehe zumindest Also, keine. ich habe zwei verbraucht. Ich habe zwei verbraucht. Oh. Schade. We gotta move. Hit the button. Push that goddamn button, bitteschön. The button. No turning back now. Push the button, das ist doch Gibt's ein Lied. im Fall oder? mehr Leben, wenn wir einander heilen. Warte mal schnell. Oh, ich Hört hab grad schnell. das mit- Nur, dass ihr wisst, was der nur verwirrt gerade kommentiert hat. Taktischer Rückzug gleich, lasst den Game Rocker machen. Ja, du weißt genau, was passiert, wenn wir den Game Rocker Lola machen, oder? Ich bin der Einzige, der vorher gestanden ist und alles abgenietet hat. Ja, Ihr aber habt alle den Nein, das Schwanz ist gut. eingezogen. Ah, da hat es eine Kiste, da hat es jeweils Wo entweder ist eine schwere Waffe drin oder da hat zum Beispiel ein Medipack. Ich denke, der Raffgier braucht unbedingt eins, wenn ich so auf der. Ja, ich würde eins brauchen. Aha, jetzt habe ich gerade eins genommen. Oder Ah, rechts, ja, rechts ist die Rafki, du Lebenspause. bist mega leise, kannst du das irgendwie regeln? Wie soll ich denn das können? Jetzt ist besser, jetzt ist besser, jetzt ist besser. Hast du dich selber Leute gemacht? Das ist auch gut. Und sonst Ja, musst du halt das einfach kann ich nicht nicht. schreien. Jetzt ist gut. Also was ist gut? Vorher bist du mega irgendwo im Keller hinter gewesen. Also ich habe das Mikrofon einfach gerade da vor dem Tisch. Aber so, so laut und deutlich zu reden, hä? Sehr schön. Wir müssen mal schauen, ob es irgendwie noch so ein bisschen Kisten hat und das Zeug kannst laut. Also. Warte, ich Kann schau man mal irgendwie schnell. drüber gumpen über das Zeug? Ich kann Leute machen rasch. Hey, ich muss schon die Taste umstellen, das ist obermühsam. Was willst du umstellen? Ja, die mittlere Maustaste Granaten rühren, geht gar nicht. Raffi, Mal warte ja, mal, ja. Sonst triggerst du irgendetwas, während wir allem warten sind. Ich sag, Oh ja. so für Strategie machen wir so, wenn wir taktischen Rückzug machen, dann tun wir den Game Rocker opfern. Und die anderen ziehen sich zurück. Ah, da kommen wir. Caseman. Ich habe ja es eigentlich gemacht. Eventuell kommt unten etwas zu kommen. Also, ich bin aber da. Eventuell kommen jetzt ganz viele Zombies unten nur. Ja, Das ist das ist möglich. Wieso nicht? Ist ein Screamer dort? Schon gut. Es hat einen Knopf gehabt, aber ich musste drücken. Zum Glück Also du hast einen Knopf gedrückt. Das ist immer sehr gut, ja. Oh nein, jetzt geht mir natürlich gerade der Schuss aus. Die Waffe out of ammo. Super. Wo ist ein Creeper? Was ist ein Creeper? Das ist der Kerl da, der Trainerhose. Oh, jetzt Also kommt die los, du müsst schnell ohne mich weiterleben. Schafft ihr das? Ja. Natürlich. Schau. Also, wenn wir gleich weiter, oder was? Ja, von mir aus schon. Ich kann sicher nicht bei euch weiterspielen. Dort hinten ist ein Screamer. Also, komm, wir holen Das uns. ist wie Left 4 Dead. Springen. Bist schnell weg. Scrap one screamer. Screamer down! Sehr gut gemacht. Hat es da hinten etwas? Hey, ohne Nein. das Karre läuft viel besser. So, kommt, wir gehen weiter. Sounds like M16s. Und Raffi, nicht einfach jeden Knopf drücken, wenn die Leute Ja. Also, Das soll über dich allein sterben. Genau. Dann machen wir einfach taktischen Rückzug. Wir müssen hier runter, Jungs. Wir müssen hier runter. Aber irgendwie Ja, oben hat es auch noch Zeug. Ja, Komm, wir schau doch einmal zuerst von oben, weil vielleicht hat es noch. Ja, Schutzboot. so ein bisschen laut wäre einmal nicht schlecht. Ah, so geht das. Da wird einfach schnell gemetzelt, das ist okay. Kommt, kommt, kommt. Ich habe keine Angst vor euch. Von niemandem habe ich Angst. Wo sind die? Wo sind Von der die? anderen Seite. Wir kommen von dieser Seite. Wir räumen von hinten auf, wir machen den Flankenangriff. Genau, wir sind da eher ein bisschen die taktischen Spieler. Aha, Das hast du schön gesagt. Das hast du jetzt aber wirklich schön gesagt. Oh, ich hab die Munition mit. Nur mit der Pistole bin ich jetzt aber nicht so toll. Hat's irgendwo Habt ihr denn schon geredet? Achtung, da kommen sie von oben runter. Ah nein, doch nicht. Ah nein, das ist einer von uns. Hä? Ah, da im Zug hat's Muni. Ja, Ja. ein Mensch jetzt da drinnen. Ja, mit dem müssen wir eben reden. Mit dem Mensch. Aber warte, lass uns zuerst ausrüsten. Ja, oh, Medipack Ja, ich hat's verstehe. auch. Ja, der ist wahrscheinlich für das Karas, das Medipack. Ja, der ist nicht da. Wenn er es überlebt bis dahin. Ja, das Karre steht, oder? Wenn ich so aus dem Laufsbach anschaue. Ah, ja, jetzt genau. Das heisst, wir können das über sein Medipack her machen. Shit, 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 shit! Ja, nimm die Kette, sag ich. Ja, die habe ich eben nicht mehr. Die finde ich voll scheiße. Nein, die finde ich voll geil. Oh, Polizist, Polizist, Polizist. Ich bin verreckt. Liebe Leute, ich bin verreckt. Das Karasik hat dich gerettet. Woher? Mit was hat er mich gerettet? Scheiße, wenn du mal am Finger bist, dann bist du am Arsch. Zeit bis zur Wiederbelebung, 46 Sekunden. Jetzt muss ich 46 Sekunden warten, bis ich wieder spielen kann. Ja, jetzt warten wir mal schnell, sonst tun wir wieder etwas Neues triggern. Ich danke Schuti für den Arschretter. Sonst hätte er das nicht überlebt. Ja gut, bei dem, wenn du so ein Bull-Polizist hast, kannst du nichts machen. Hä? Da hinten sind Leute drin. Wieso säckle ich, oder wieso gehe ich jetzt Zuschauermodus mit Overlord Rough Gear? Okay. Ja, vielleicht willst du mal wissen, wie man so richtig gamet. Wie man so das Game Ja. ab. Ja, ich sehe es. Aha. Also du hast einmal geile, schwere Waffen auf dem Rücken, das sehe ich. Kampfschrotflinte, das müssen wir ums Karren lassen. So, da bin ich wieder. Wer bist denn du? Wer habe ich jetzt da gekillt? Ah, das Kara. Okay, ich stehe am gleichen Ort wie das Kara. Das heisst, wir müssen jetzt zu euch kommen. Alright, I see. Also bei mir heisst es irgendwie bei den Eingängen da erreichen, aber das machen wir jetzt nicht, sonst triggert es wieder irgendetwas. Ja, Also wir ich komme müssen fünf Vorratskisten da runterbringen. Dort im Zug sind irgendwelche Überlebende und wahrscheinlich müssen wir sie dann noch beschützen. Warte schnell, ihr sind da hinten. Und da hat Oh ja, gar Freischalten. kein Moon. Habe ich jetzt das hier Abkürzung freischalten? Ja, das darf ich. Ja, tu dich mal ausrüsten, Game Rocker. Ja, bin ich dran. Eyes open. We got a hider. So, jetzt haben wir eine Abkürzung. Waffen, Munition brauche ich vor allem. Wieso sollte ich so einen Schalldämpfer brauchen? Auf der ersten Waffe hast du eine Pistole mit Schalldämpfer und das lockt die Zombies an, mit der schiessest. Ah, okay. Aber jetzt haben wir, glaube ich, irgendetwas triggert. Ja, hast du mir noch grad schön hin. Ja, dann legen wir los, dann holen wir mal so eine Kiste. Ja. Wir müssen eh ein paar von denen holen. Scheint irgendwie etwas triggert zu sein, hä? Definitiv. Also gehen wir rauf. Ja, komm, holen wir mal so eine Kiste. Also komm. Hopp. Upstairs. Da kommen's, da kommen's, da kommen's, da kommen's. Take him out! Wobei, das ist... Wir müssen echt gleich Pistolen nehmen. Ist einfach das Konsequenz aus der Wo hat's einen Streamer? Ich habe irgendwo einen Streamer gehört. Ja, da hinten. Streamer, du bist ein Streamer. Ja, genau. Ein Streamer. Ich gehe die Kiste holen, ist gut. Aber die ist da hinten. Da hat's auch eine. Aber warte, mach nicht zwei aufs Mal ausmachen. Ah, Oh, ich verwirre mich. Was ist? Ich werde einen Abschluss jetzt schauen. Jetzt haben wir zwei Türen aufs Mal aufgemacht, das ist nicht gut. Ah, an unserer Kommunikation könnten wir noch ein bisschen arbeiten. Yep. Ja, kommt schon gut, kommt schon gut. Thanks. Ich meine, das ist das erste Mal, wo ich so ein Shooter-Game spiele. Also, Raffi, dann holst du eine Kiste, oder? Wie ist das mal der Plan? Wir können im Fall, also theoretisch sollte ich jetzt auch eine können holen, dann hätten wir zwei. Also ich habe eigentlich nicht wirklich einen Plan. Ich bin Wo einfach hast du denn da eine? Game Rocker noch. Und das ist irgendwie. Nein, da innen ist sie. Nein, da ist sie nicht. Hä? Also bei der ersten Tür hinten dran hat es zwei Kisten. Ja, bei mir sieht es aus, als hätte es etwas. Das heisst, aufheben. Hä? Wo bist du? Ah, da geht's durch. Da unten. Jawohl. Kein Loot. Nur simples Aufheben. Da. Ich nehme da mal eine mit, hä? Ja, dann schnapp ich auch eine. Bringing it back to the train. Bring it back to the train. Auf dieser Seite hat es noch einen Hebel. Aber wenn ihr da sind, weiss ich, bin ich jetzt mutig und drücke ihn. Hä? Vielleicht ist es ein Abkürzung. Also der da meinst Ja. Mach mal, komm mal hebeln. Ja. Ich glaube jetzt genau, jetzt haben wir eine Abkürzung. Hä? Mein Gott, du hast ein Hello Kitty Katz an deinem Rucksack, Game Rocker. Du? Ja, Hast du nicht natürlich. weiter Natürlich, ich bin Hello Kitty Fan. Was läuft? Habt ihr nicht weiter können jetzt? Mama, wir sind schon am Auftrag erfüllen. Okay. So, zwei Kisten haben wir. Munition auffüllen. Keine Ahnung, wo ich durch muss. Ich gehe einfach irgendwo durch. Ja, du musst einfach zu uns kommen. Ich muss noch Mun haben. Jetzt sind wir nochmal dort rüber. Wo wir jetzt hergekommen sind. Ja, da geht's weiter. Kara, da bist du ja. Oh, ich habe zwei Zombies mit dem Schuss gekillt. Lass mich los! Scheiße! Oh, Scheiße! Fuck! Chance los! Die retten die jetzt gerade. Ja, vergiss es. Wo bist du? Wo bist du? Oh, dort oben. Ja, unser Teamplay ist noch optimierungsbedürftig. Warte schnell, kann Ja, ich nur dich ein bisschen. Ich möchte gerne hilf heilen. Ja. Good to go. Ah, wo geht's? Danke, Skara. Ja, es war so der Game Rocker gewesen, aber Ist im Fall schon okay. Ist schon okay. Okay, danke. es geht. Ich bin mir aber gewöhnt, dass mich das Kara aufstellt. Damn it. I need help. Der muss eben selber momentan schauen, dass er auf dabei bleibt. Also, gehen wir mal die nächste Kiste holen da rein. Also im Judy nachher. Ich tu hinten schauen, dass niemand kommt. Da haben wir zwei. Ich fühle dich schon viel sicher. Grabbed another box. This better be enough. Found another box. Time to go. Wenn wir nicht mal noch den Raffgier heilen, du siehst recht tot aus. Bleib mal stehen. Also ich habe kein Medipack. Ich kann Aber einfach- Ich habe keins mehr. Aber ich kann dich jetzt heilen, so, oder? I got you. Gonna be good as new. Du solltest können, ja. Wieso kannst du das? Get a med Yeah! Weil du wahrscheinlich noch ein Medikit hast. Genau. Ah, mit dem kannst du auch andere heilen. Ja. Ja. Ah. Ich hätte Wahrscheinlich wäre das effektiver. Arztklasse mitnehmen sollen. Here's your box. Ärzte werden überbewertet. For you. Oh, thank you ever so much. Eine fehlt. Okay. Eine Kiste brauchen wir noch. Where are you hiding, Creeper? Also, ich laufe einfach immer im Judy noch. Ja, es hat jetzt aber zwei erreichen auf beiden Seiten. Also, ja. Es geht ab irgendwo. Drop that shit! Hinten kommen sie auch, hä? Ah, okay. Wir schauen vorne, ich schaue vorne. Reloading. Können wir zum Screamer ran? Der ist mega weit weg. Wo ist der Scream? Dort vorne, hä? Das ist so Also komm. ein Rutsch Racing Ball. Feuern und bewegen, feuern und bewegen, feuern und bewegen. Screamer! Screamer! Take him out! Okay. Da. Reloading. Wo sind ihr? Da hinten? Be shitting in their drawers by now. Wohin gehen ihr jetzt wieder? Ah, da. Erreichen. Ich nehme die hintere. Ich warte da Ja, aussen. wir wollen die hintere nicht. Ihr müsst ja eh wieder rauskommen. Got a box. Grabbed a Carrying it supply back to box. the train. Heading back with it. Da hat es noch ein Maschinengewehr, schwer. Wo? Ich nehm's. Oh ja, ich bräuchte eins. Ich habe nämlich nichts Schweres. Ich habe nichts, ich habe eins. Ich hätte zwar etwas Schweres, aber ich brauche es nicht. Ist ja nicht schlau. Hä? Who wants to die again? Gut, also jetzt können wir hier runtergumpen. Und dann eigentlich nur noch in den Zug gehen. I did what you said. All aboard who's coming aboard! So, also, jetzt, Steigen Ist in der den Zug grad ein. Jetzt kommen dann noch schnell ein paar Zombies. Making too much noise. They're gonna come. We gotta go now! Do you want Nein, die schwere Waffe für. Shut up! Ich habe keine.